Danke. Schön, dass ich nochmal da sein darf. Als Filme mag ich am liebsten das Genre Road Movies. Und überhaupt im Leben ist alles immer in Bewegung. Also bei mir so und so. Und es gilt immer der Satz, wir müssen diesen Platz verlassen. Kein Moment ist gleich wie der nächste. Mein Text heißt, zieh die Stiefel an. Zieh die Stiefel an, der Ritt steht bevor. Den Leuchtturm nimm mit ins offene Meer, werf den Sattel über Bord und dreh mich frei. Am Weltmeer treiben und eintauchen ins Volle, in fischwärmen Farben suchen, die dem Gewand noch fehlten, Lebensstrom trinken von oben und unten, von überall. Strömt ein auf mich zischt. Während ein Schwarm am Rücken meine Füße im Schlamm, der Kopf an der Wand lehnt, während die Nacht zum Tag wird, den Ballon vom Himmel pflückt und in der Gischt Licht explodiert, schäumt Leben über. Ich lehne mich durstig zurück, drücke den Rücken gegen die Lehne und genieße die Fahrt, den Ritt. Meine Blaupausen sammeln, zähle Vergangenheit und mögliche Zukunft ins Leere. War eingeschlossen, eingeschossen. Was kümmert's den Tanz, Puzzle aus vielen Splittern? Und manche dringen ein und eitern und sind Quelle. Schritt entspringt aus Schritt, Türen öffnen, Türen schließen. Und so viele Räume öffnen sich, kaum erwähnt sie mein Blick, spürt sie auf und tastet mich hinein. In jedem Geburt und Untergang und alle Sünden und alles erkennen. Und im Oberland schauen sie fliegen zu und essen Sünden. Ich erlaube mir in meiner Mitte, glaub's mir, klage ich mich ein bei mir, mein Ja und Nein und die endlose Zeit. Die einzige Zeit, die bleibt, ist immer jetzt. Ich schwöre dem Opfergang ab, dem Irrtum, dem Reinfall und der Verlassenheit. Gebe dem Raum mich ein, Spuren, die meinen Leib auskleiden. Mein Händebett fühlen, Vinyl und Leder. Am Riemen die Peitsche und links den Verstand, rechts die Ohnmacht. Die Vision gibt Tiefe frei, spuckt das Meer aus, das ich getrunken habe. Zu lange und zu viel. Der schwarze Stern im schwarzen Blau. Die schwarze Flut gegangen, schau, wie das Leben mich bedient, mich auch bestiehlt. Deine Milch trinkt mich, mit einem Mal besucht mich deine Insel, legt an meinem Land, an meinem Strand. Flaggengala, Bootstaufe, Korken knallen. Leben gibt Gas, Mutter, die ewig schwanger, gebärt und gebärt und gebärt. Davon will die Dunkle nichts hören und die Helle macht sich's leicht. Steigt aus, driftet ab. Traumboot, Traumschiff, Raumschiff. Die Flügel gestutzt, Fliegen aufgeben. Und guten Appetit aufs Leben. Lass es mir schmecken, abhauen gilt nicht. Frisches Wasser, Pinsel auswaschen, ein neues Bild entsteht. Das wie immer meine Spuren trägt, mich findet und verliert. Mich anfängt und beendet, ich könnte kommen, ich könnte gehen. Könnt meinen Tanz beenden. Nicht ernst nehmen, nicht festigen, so oder so bin ich. Ich tische mich auf, ich wische mich ab. Mich irgendwo anders auf die Bühne zu gießen, zu fließen. Hier bin ich, so ist es eben mein Leben. Irgendwann begann die Reise und irgendwann, vielleicht doch nie, erreicht sie ihr Endziel, letzten Hafen. Den Boden verrücken, der vom vielen Bücken und Buckeln zu tief hineindrückt. Die Sicht verstellt, den Blick verkürzt, der einfängt und an Leinen legt, den Kleingehegen hält. Das tägliche ist Standbein, Pflock, um den man kreist. Und draußen singt der Buckelwal, uralt und sanft und frei, bereit uns zu befreien. Überall sind wir daheim. Die Welt ist dritt in unserem Kopf, ruft und lockt hinaus. Und statt der täglich tieferen Furche, die alter Schritt noch tiefer gräbt. Schablonen sprengen, Bänder kappen, Schleusen öffnen, Flut reinlassen, Überflutung. Den Wellengang erhöhen, uns selbst zu hören, statt uns verlieren. Sind auf der Reise. Wissen doch, dass dieses leise Innenrufen im Rauschen draußen immer noch verwandt ist.
das dem mir im Inneren ein Kosmos anlehnt, Träume öffnet. Und du träumst dich hinein, siehst verborgene Welten sich endlich entfalten, dich endlich enthalten. Und an einem Morgen der Blau ans Fenster klopft, dir den Schuh anzieht, die Lust öffnet aufs Köstliche und Geheime. Sattelst du dein Pferd noch mit dem Bunten der Nacht, das sich aus deinem Traum Mitte den Tag lehnt. Und du weißt nicht warum. Ziehst deine schrägste Mütze an, drehst dich noch um und sagst, wunderbar. Schnippst die Leine durch, die noch am Haus hängt. Wirfst den Anker ab, der dich noch stellt, steckst aufs Pferd. So begehrlich, so groß dein Durst nach Welt, dass dich nichts mehr hält. Du türmst. Lust auf dieses Schäumen, die in alle Richtungen explodieren. Das Lauteste, Wildeste und Schönste aus dir herauskehren. Dich mit Stiefeln ausstattend über Berge springen. Schaust, welchem Gebirge du aufsaßest, welche Hörner dich krönten, welche Talschaft deinen Fuß an Schatten band und suchst das Weite, Fliehkraft, Schwerkraft, die Mitte dein Implodieren. Du bist endlich so weit, deinen Leuchtritt zu feiern. Danke. Wenn ihr Typen kennt, weiß, dass sie dich und mich nicht unterscheiden können. Also gehe ich zum Angriff über. Falle vor ihm auf den Boden, beginne mit meiner Wegbeschreibung und starre dabei auf seinen Hoden.